Während sich gefühlt alles nur um unser Fohlen dreht, sind die letzten Tage noch ein paar mehr Dinge passiert. Und zwar sind zum Beispiel gestern unsere jungen Pferde auf die Sommerwiese gekommen. Junge Pferde heißt Daboli und Diakuri, also sowohl mein Zweijähriger als auch mein Jährling. Und der Zweijährige ist zusammen mit einem Freund draufgegangen, der auch letztes Jahr mit ihm zusammen aufgewachsen ist. Das heißt, die beiden haben wir als erstes auf die Sommerwiese geführt. Zum einen, damit wir nicht zu viele Pferde gleichzeitig führen und eben ein paar Hände frei haben für das Tor und so weiter. Und zum anderen eben, dass die beiden schon mal zusammen drauf sind. Die haben dann da schon mal eins der anderen Pferde in Beschlag genommen. Die ganzen anderen Pferde, also es standen bestimmt schon 10 Pferde auf der Wiese, aber die Wiese ist so groß, dass die anderen Pferde es gar nicht mitgekriegt haben, dass unsere rausgekommen sind und ganz weit hinten standen. Nur dieser kleine Jährling stand vorne und hat irgendwie noch darauf gewartet, dass auch ein Freund für ihn dazukommt. Und der hat sich dann direkt mit Daboli und seinem Freund angefreundet. Wir sind dann wieder zurück zum Stall gelaufen und haben auch die Jährlinge geholt. Das heißt Diakore und sein Freund Hugo, der uns nicht gehört, aber bei uns jetzt den Winter verbracht hat. Und als wir die rausgebracht haben, waren auch Daboli und sein Freund noch da. Und die sind dann alle zusammen nochmal rumgelaufen und haben sich, also die kannten sich ja schon, aber haben so ein bisschen die Wiese erkundet, sind aber generell eher im vorderen Bereich geblieben. Waren die anderen Pferde dann doch so interessiert, dass sie angekommen sind und sich fast alle kennengelernt haben. Aber es ist richtig, richtig schön. Es wirkt so, als wären da dieses Jahr auf der Sommerwiese nur wirklich friedliche Pferde, die gut mit anderen Pferden klarkommen und keine Querschläger. Und ich glaube, dass die sich alle richtig, richtig gut den Sommer über verstehen werden.